Puma launcht also den brandneuen Puma Ultra, ein Upgrade für den Speedboot aus dem Hause Puma. Was sich am Schuh verändert hat und was er allgemein drauf hat, das gibt es jetzt im Review. Wir schauen uns also heute den brandneuen Speedboot von Puma an, und zwar den Ultra. Hier gab es auf jeden Fall ein mächtiges Upgrade. Was dahinter steckt, vor allem was die Technologie drauf hat und für welchen Spielertyp dieser Fußballschuh allgemein geeignet ist, gibt es jetzt im Video mit Sport 2000. Zur Erinnerung, das hier war der Puma Ultra 1.2, den solltet ihr auf jeden Fall noch kennen. Für was stand der Fußballschuh? Ganz klar für das Thema Geschwindigkeit, 160 Gramm leicht, Aramid-Carbonfaser-Obermaterial, damit ein extrem direkter Touch und wie gesagt Speedboot-Segment angesiedelt. Und das hier ist also sein Nachfolger, der brandneue Puma Ultra. Rein optisch hat sich auf jeden Fall einiges getan. Deshalb würde ich sagen, wir schauen uns beide Fußballschuhe einfach mal on-feet an, um zu gucken, was der erste Eindruck ist. Und dann steigen wir ein ins Detail, um zu klären, was sich an diesem Fußballschuh verändert hat, welche Technologie dahinter steckt und wie er sich natürlich im Test schlägt. Dann schauen wir uns also mal den neuen Puma Ultra an. Der erste Eindruck, und mit erstem Eindruck meine ich den ersten Eindruck. Ich habe den Schuh jetzt zum ersten Mal an. Erstmal optisch muss ich tatsächlich sagen, bin ich doch eher beim Puma Ultra 1.2. Bin sehr gespannt, was ihr sagt. Auch die Passform scheint hier relativ identisch zu sein, kann man relativ gut erkennen. Was aber direkt beim ersten Mal anziehen aufgefallen ist, dass dieser hier nochmal etwas weicher bzw. dehnbarer ist und dadurch beim ersten Anziehen schon einen richtig guten Komfort hatte. Auch hier ist es der Fall, aber man merkt hier tatsächlich nochmal einen positiven Unterschied. Das ist zumindest mein erster Eindruck. Auch was das Obermaterial angeht, ihr habt es gehört, extrem soft, fühlt sich aber sehr unterschiedlich im Vergleich zu diesem hier an. Das kann man so ein bisschen mit dem Jeansstoff eigentlich ganz gut vergleichen. Und hier ist das Ganze nochmal ein bisschen krippiger vor allem. Bin gespannt, was jetzt gleich im Test passiert. Vor allem, ob ihr sagt, der neue sieht besser aus oder doch der 1.2. Ultra leicht, ultra schnell und ultra kraftvoll. So zumindest betitelt Puma den neuen Puma Ultra 1.3. Damit sollte auch klar sein, für was steht dieser Fußballschuh. Ganz klar für das Thema Geschwindigkeit, denn das ist die Antwort von Puma auf die Frage, welcher Fußballschuh passt perfekt für Spieler, die vor allem auf Geschwindigkeit setzen. Und raus kam genau dieser Puma Ultra 1.3. Deshalb kommen wir natürlich direkt mal zu den Produktdetails, was diesen Speedboot von Puma ausmachen. Zum einen, wir haben hier den leichtesten serienmäßigen Fußballschuh, den es aktuell auf dem Markt gibt, und das merkt man tatsächlich auch schon in der Hand. Wir haben das Ultracut Obermaterial für mehrschichtigen Halt. Wir haben die Carbigan-Technologie für ein extrem dünnes Obermaterial, den perfekten Touch. Und wir haben auch das Mikrofaser Speed Cage, was den Fußballschuh zum einen extrem leicht macht. Wir haben hier auch so ausgeschnittene Fenster, wo man sehen kann, wie dünn das Ganze ist und was auch gleichzeitig für ultimative Geschwindigkeit stehen soll.
Die Theorie zum Puma Ultra haben wir jetzt schon gehört und das Ganze klingt ja schön und gut. Funktioniert das alles aber auch? Zum einen, man muss sagen, das geringe Gewicht ist extrem krass. Vor allem der Touch hier erinnert sehr krass an den Evo Speed von früher oder auch, wo wir das letztes Jahr als Drop hatten, den leichtesten Fußballschuh aller Zeiten, den von Puma, den Puma Ultra in SL-Variante. Extrem krass, was diese Touch angeht, wirklich extrem dünn. Das sollte man sich auch im Klaren sein, dass man einen Fußballschuh beispielsweise beim Schießen deutlich leichter und stärker auch spürt. Was aber das Chassis von diesem Fußballschuh angeht, von dieses Speed Cage, gibt dir optimale Unterstützung beim Richtungswechsel. Hatte so ein bisschen Bedenken, dass der Fußballschuh zu elastisch ist bzw. nicht stabil genug. Hatte hier aber keine Probleme, was zum Beispiel das Thema Richtungswechsel angeht. Habe mich sehr, sehr sicher im Schuh gefühlt, musste mich aber definitiv so ein bisschen dran gewöhnen, vor allem an dieses extrem dünne Obermaterial. Wo ich allerdings so ein bisschen Bedenken hatte, war das Thema Haltbarkeit, denn allgemein erinnert er sehr an den Evo Speed von früher und der hatte so ein bisschen Probleme, was das Thema Haltbarkeit angeht. Vor allem hier in der Verklebung zum Vorderfuß. Bin ich sehr gespannt, wie der Fußballschuh bei langer Zeit performt. In der Testphase war das nicht ausreichend, um zu sagen, wie die Haltbarkeit ist. Man sieht aber auf jeden Fall leichte Abnutzung hier von der Sohle zum Obermaterial. Vor allem auf Kunstrasen ist das natürlich ein sehr anspruchsvoller Untergrund. Wie das Ganze dann in der langen Zeit aussieht und im Fazit hierzu wieder nochmal ein Video kommen. Falls ihr es nicht verpassen wollt, könnt ihr jetzt schon mal den Kanal abonnieren und die Glocke aktivieren. Kommen wir noch zum Thema Passform und auch Komfort. Zum einen der Komfort wirklich sehr, sehr gut. Wir haben hier einen wirklich weichen und angenehmen Fußballschuh. Das hat man auch direkt beim ersten Mal anziehen gespürt. Ist nochmal angenehmer als beim Puma Ultra 1.1 oder 1.2. Da hat Puma auf jeden Fall mal wieder ihrem Namen alle Ehre gemacht, denn die Puma Fußballschuhe bieten eigentlich allesamt immer sehr, sehr guten Komfort. Was die Passform angeht, kann man tatsächlich sagen, sogar bis breite Füße kann man mit diesem Schuh spielen, weil er einfach extrem weich ist und damit auch extrem elastisch. Bei schmalen Füßen sollte man vielleicht auf Gripsocken zurückgreifen, aber wir haben hier auch nochmal die Nano-Grip-Technologie auf der Sohle, die einfach nochmal hilft, bei Reibung quasi einen Halt aufzunehmen. Ich muss sagen, ich bin nicht gerutscht im Fußballschuh, hat auch keinen Druckstellen. Die Ferse hat mich positiv überrascht, die ist ein bisschen gepolstert, aber nicht ultra krass und trotzdem gibt es hier keine Blasen, zumindest in meiner Testphase. Falls ihr den Fußballschuh spielt, gerne mal Feedback in den Kommentaren dalassen. Das war es auch schon wieder zum brandneuen Puma Ultra. Ich bin sehr gespannt, was ihr zum Upgrade sagt und natürlich auch zur Optik. Gerne mal Feedback in den Kommentaren dalassen. Außerdem, falls ihr euch diesen Schuh sichern wollt, findet ihr wie immer den Sport 2000 Online-Shop unten verlinkt. Vielen Dank fürs Zuschauen. Falls ihr keine Videos mehr verpassen wollt, Kanal abonnieren, Glocke aktivieren. Vielen Dank, bis dahin Leute, macht's gut, haut rein und ciao.